So, willkommen zu einer neuen Folge von GTA Online. Cheers! Ja, oh, Alter. Heute mit dem Domi, Hallo. Sali! Mit dem Dani, Hallo. Mit dem Freddy. Und heute machen wir eine Challenge. Heute fahren wir Vollgas. Also wir tun nur Vollgas gell? Alter, ihr tut mich schlagen. Gar nicht geschlagen. Also, wir dürfen nicht bremsen, wir müssen gedrückt halten die ganze Zeit. Ausser man steckt so fest, dann darf man zurück, also rückwärts gehen und wieder Vollgas. Wir dürfen vom Hangar, also von hier, bis am Brief zum Mount Chiliad, also bis hier oben an. Wir müssen der Seilbahnhäuschen da ankommen und der Erste, der das gemacht hat, hat gewonnen. Geht. 3, 2, 1, los! Ja, fahr dir auf einmal, gell? Ja. Dave! Ja! Nein! Ja, doch, ich ist aufgegangen, ihr Pisser. Ich habe es zurückgesetzt. Oh. Let's go! Also ich bin ohne das Tor auch durchgekommen. Oh, fuck, ich hab die scheiß Verzweigung verpasst! Ui, das war knapp. Ah, jetzt hat ich durchgekommen. Yo! Ah! Fuck. Nein! Ja, ich sehe schon jemanden vor mir. Nee. Ja, bei mir läuft es besser als Oh, gedacht. Aber. Oh, fuck. Ah, ein Bus. Ach, Männer. Alter, Tomo, bist du so weit Nein. vorne? Ja. Alter. Das kann Alter, ich nichts. hab Leitprobleme, ey. Ja, bei mir geht's Level noch. 200 irgendetwas. Oh, ich hab die Abzweigung verpasst. Scheiße. Ja, Alter. Ich wollte sogar eine Bremse drücken, aber das man darf nicht. Ja, das brauchst du nicht. Geil, voll einem Dreck fahren. Ui! Geht bei auf der Autobahn ist einfach. Glaub ich. Oh shit. Ganz getriggert. Auf Autobahn ist einfach. Oh. Alter, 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 nein, nein, nicht! Oh. Ich war sonst beim Kanal gesehen unten. Wie tust du denn? Oh, die Kurve wird schwierig. Komm, brems mich ab, brems mich ab! Let's go, schön gebrannt. Ja, aber Kollege, was verlangst du denn von mir? Ja, nein, wenn man auf der Autobahn ist, ist es nachher chillig. Sag, Ich stecke fest. Darfst du zurücksetzen? Also zurücksetzen, in Bezug vor der Karte zu fahren. Ja. Ja. Okay. Also mir läuft es recht gut eigentlich. Bei mir, ey. Ich bin in der Stadt. Ist nicht uns vor Verpost Ah, beim- oder vor Okay, nein, Strecke. Oh, fuck. Beides das wie. Ja, Leute, bin ich Wieder wieder fest. in ihrer Zeit. Ah, ja, komm Shit, ich nein, raus. nein, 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 nein! Mal jetzt sollte ich raus. Wie viele Kilometer hat er? No, 6,3. Was? Alter! Alter, 7,7. Ich habe 8,6. Gleich jetzt auch Komm, ein bisschen rückwärts auf der vor. Autobahn. Oh, jetzt kommt eine 8,8. Kackkurve, jetzt kommt eine Kurve, jetzt ist es lustig. Bremset mich ab, bremset mich ab! Ja, aber ich sage schon nichts verloren auf dem Barkenbrühe, weil das wird aber nichts. Ja, aber da wird bei alle wieder gleich sein. Mhm. Wir müssen auch immer Let's abbremsen go. mit so Schildern an der Seite stehen. Was passiert, wenn man ins Wasser geht? Ich bin noch nicht, aber da vorne gibt es ziemlich Wasserstraße. Ja, Ja, du musst halt das Auto wieder bestellen, oder wie? Ja, Ah, okay. bei der Versicherung Schon nachher bestellen. Ist aber sonst nichts. Danke. Alter, ich bin über der Wasserstelle. Ui! Ui! Ja. Ui! Es geht ja noch weiter. Ui. Nein! Alter, Nein, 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 nein. ist mir zu gefährlich mit dem Wasser. Fahre extra ein bisschen sicher durch. Ui, Okay, gut, haben wir mal retten. ui, ui. Ich bin in der Luft. Nimmer. So oben ist es langsamer geworden. Oh, Oh, jetzt shit. weiss ich genau, Oh, was ihr shit. meint. Trick. Oh Ja, shit! ja. Oh shit! Oh. Nein, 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 nein. Okay. Boah, bei mir läuft's. Nicht mehr so gut. Nein! Oh. Alter, wo bin ich hier? Ah, Immer Abkürzung, Alter. Das sind das so schlau ist gesehen, Marki. Alter, gerade einen Schrauber gezogen. Ja, moin. See. Alter, ich habe gerade Freddy. Ich hab die Doppelte. Coverpost. Geil. Nein! Auf dem Dün. Nein! Nein! Stopp! Stopp doch! Fahr! Fahr! Alter, what a save! Also jetzt irgendwie What a save! auf die Brücke. Nein, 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 nein! Ui, Ja, die da überall die Brücke. Scheiße. Ja, ich hab die Ausfahrt verpasst. ui. Okay, ich geh zum Bark hoch. Jetzt kommt der schwierige Teil. Brücke getroffen, Ah, Brücke getroffen, ah, ja, Brücke getroffen. Let's go. Scheiße. Oh nein, jetzt kommt ja schon die erste Kurve. Nein, Brücke! Okay, nur abgebremst. Ja, aber. Hallo? Ja, aber Alter, wie Alter! bist du geflogen? So geflogen, dass ich jetzt im Wasser bin. Ja. So, Ja. tipptopp, schön, schön. Let's go. Oh no, Nein. oh no. Oh, kein Akku mehr in der Dings. Fred, ich bin wieder da. Ich bin wieder hier, hallo. Kurve. Aber ich gehe bald wieder. Ui, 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 ui. Nein, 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 nein! Ui. Bitte nicht. Oh nein, nimm Abkürzung! Wie hoch seid ihr schon? Mir fallen noch 1,2. Ja. Ja, Bro! Ja, Bro, Alter! Merci. Nein! Ich bin jetzt auch Schön. oben noch. Mit der Bande mitnehmen. Nein. Wichtig. Ja, ich gehe alles wieder Ja, mit. wieder abbremsen. Das ist auch wichtig. Hallo Freddy. Nein. Ja, nein! Merci Freddy. Zieh, Merci, merci. zieh, zieh. Kommst du aber eben hoch? Ich weiß es nicht. Oh, bin hier. Wieso ist der Pedro da schon oben noch? Frag mich Nein! nicht. Der ist die Dingsroute gegangen, aussen herum. Scheiß Schlawiner. So ob hier eine Kurve ist. Ja, Papa. Nein, ich bin doch. Ja. Freddy. Ich bin gerade ja am Abpflegen. Keine Angst. Okay, ich bin eigentlich der Einzige. Nein, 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 nein! Komm zurück, komm zurück. Alles Mob. Oh. Ich stecke, glaube ich, fest. Ja, ich muss zurück. Alter, die Strecke ist brutal. Die Ja, Strecke ist ja. brutal. Ich bin jetzt wieder im Tunnel vorne dran. Komm, zieh. Zieh, 1-1. zieh doch. Es will nicht ziehen, es fährt rückwärts. Freddy, komm! Freddy, komm! Mag ich den Brief aber nicht, gell? Ja, kannst vergessen. Ich, Ja, ich gebe wohl Gas und das vor der rückwärts am Brief. ja, geil. Shit, Okay, ich hab das Musik ist laufen die ganze Zeit. Nein. Komm, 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 komm! Ah! Ja, mein Auto reicht. Nö! Nein! Komm, zieh, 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 zieh. Alter, keine Okay. Chance, im Brief zu kommen. Wie bist du denn rausgekommen, Freddy? Aus der Schlucht? Auch da haben wir erlebt, gerade kurz rückwärts fahren. Ich seh's, ich seh's! Nein! So, bist du so weit Wieso oben bist? 400 Meter! Was? Ah, Menno. So, jetzt fahren wir hier raus. Das ist die Schalle. Alter, Alter! Nein, oh, zum Glück ist das Teil. Na, ah. Na, ah. Hast du geschafft? Okay, jetzt geht's. Nein, noch nicht. So. Okay, der letzte Ding ist ein Grad, das wird nicht so. Ja, ich über. Ja, mein Auto klebt ab hier im Moment. Was macht der da? Alter! Ja, Ah. ja, nein. Ich fliege. Nein. Ja, ich komm nach. Ich habe mich aufgefangen, alles gut. Ziehen, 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 ziehen. Ist einfach Da kommst du hier. nicht mehr hoch. Oder Kommst du nicht? hoch? Moin, jetzt hättest du hoch. Ziehen, ziehen. Also, das Auto, ihr müsst dem Auto mitziehen draus, sagen wir so. Ja, das Auto ist gut, Alter. Hier. Das Auto das kommt jetzt schon. wieder kommen. Alter. Wieder kommen. Oh, komm! Nein, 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 Nein! Nein! Fuck, ich fliege wieder den Brei. Nein! Ich fliege am ab. Alter, ich bin. Ich bin bei 100 Meter weg gewesen. Ich bin 100 Meter, ich bin alles wieder. Wieso? Oh, so. Alter! Ich fahre auch gerade Oh, gerade Dome. drin. Oder wer ist das? Dane. Ah, Das ah, ist- ja. Tschüss, Dane. Oh, merci, Bäum. Jetzt bin ich wieder auf der Bäum, Straße. bist du Retter. Nein, nicht noch weiter. Nicht noch weiter. Nein. So, jetzt, komm. Auto, komm. Wieder am Brief. Ja, schön. Komm, Boys, ich bin in der Nähe. das schaffst du nicht. Ja, in der Nähe. Nein! Ja. Ja. Nein, ich gehe am ab. Das ist Aber wieder mein blöd, da oben. Getränkehälter ist schwer stark. Zahlt am Ziehachern von dem Kackhäuser. Ich wüsste nicht, wie sonst. Ja, also, ich sollte auch dem Häuser ankommen, das würde ich schon sagen. Also, wenn es Okay, der Ziel ist, was ich meine. Dann ist Nein, ich fahre wieder im Brei. Ich glaub, Nein! Ich gehe wieder im Brei. Nein, ich bin so hoch gewesen. Ja, ich beziehe mit in einer Schlucht oder was immer es ist. Komm. Oh, wieso? Mein Auto brennt. Gut. Jupp. Ja. Ich bestelle auch schon ein paar nicht oben. Ich glaube, es explodiert jetzt gerade. Aber ich probiere es noch weiter. Ja, Nein, fahr jetzt nicht alles am ab. Nein. Okay, ich bin Nein. explodiert. Nein. Du bist so ein Dreckskarre. Ich muss erst auf der Ah, Straße laufen, sonst kann ich mein Auto nicht spawnen. Ja, aber die kommen ja niemals rauf. Ja, scheiße. Wenn ihr mehr von diesen Videos alle seht, dann klickt auf Abonnieren und auf das Glöckchen, wenn es euch gefallen hat, die Like drücken. Wenn ihr mehr wollt sehen, wie Dani verzweifelt den Mount Chiliad den Brief will fahren. Schnauze. Und wie ihr wollt sehen, wie ich gewinne. Ja, moin. Die Rolle haben sich gerade Bis nächstes. gewechselt, oder wie? Ja, jetzt mal schon. Ah, die. Bis nächstes Mal, sollte ich nicht. Los. Ist ja nicht so, dass ich verlassen bin als 15 an, nein. Kannst du jetzt bitte den Witz nicht mehr an mir brauchen, sondern beim Dani? Merci. Hast du jetzt aufgenommen? Ja.